Freunde, heute reden wir über das ganz neue Objektiv, das jetzt nicht so aufhören zu drehen. Und für das brauche ich das Objektiv, um euch zu erklären, wie wahnsinnig gut das da hier ist. Warum hat es jetzt aufgehört? Vielleicht ist der Akku langsam leer. Also Achtung, Zungenbrecher. Wenn meine Pläne aufgehen, dann kommt das Reel jetzt online, wenige Minuten, nachdem das Objektiv ist vorgestellt wurde. Und ich habe das jetzt sehr eine knappe Woche dürfen testen, aber es hat gelangt, um mir einen Eindruck zu verschaffen. Hey, es ist das ganz neue OM System M Zuiko 50 bis 200 mm f2.8. Das Glas 50 bis 200 mm. Das ist für Kameras, die eine Micro Four Third. Das ist ein bisschen kleiner als APS-C und hat darum einen Crop-Faktor von 2. Und dieser Crop-Faktor, das ist das Essentielle von diesem System, weil aus einem 50 bis 200 mm Objektiv wird es 100 bis 400. Die haben irgendwo Blende 4, Blende 5, 6, Blende 6, 3 oder was auch immer. Irgendwo dort. Das Objektiv hat Blende 2.8 konstant über den ganzen Zoom-Bereich und es fährt nicht aus. Das ist die Grösse, die ihr dabei habt. Zum Vergleich, das ist ein klassisches 70-200 mm f2.8. Super Objektiv, aber das ist halt einfach viel, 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 viel näher dran. Ja, die Freistellung ist nicht ganz die gleiche wie auf Vollformat, aber durch das, dass ihr natürlich weiter als die 200 mm auf Vollformat könnt zoomen, rein vom Crop-Faktor her, verstärkt sich eben die Freistellung nochmal massiv. Ihr könnt von weiter weg auf irgendwelche Sachen fokussieren. Ich bin Fan geworden wegen der TG7, das ist die Unterwasserkamera von OM System, und auch ein bisschen wegen der OM3, die ich durfte im Frühling testen, wo es einen Blogartikel darüber gibt. Bei OM System ist vor allem die Stabilisierung auch ganz, ganz ein wichtiger Faktor oder, finde ich, mega ein beeindruckender Faktor, wo man ein bisschen mehr darüber reden müsste, dass die Sensoren wahnsinnig gut stabilisiert sind, teilweise je nach Objektiv noch mit der Stabilisierung im Objektiv zusammenarbeiten und darum dann teilweise bis sieben Stufen fünf Achsen Stabilisierung drin haben. Das ist genial. Ihr könnt einfach 4K-Video mit Zoom 200 mm einigermaßen aus der Hand. Also das ist einfach nur krank. Also ich, der jemand bin, der sehr gerne Bock hat, Freistellung Mittelformatkamera hat, mich haben die Kameras wahnsinnig überzeugt. Ich bin selber ein bisschen überrascht, dass ich eigentlich so Fan für das und ich finde es so fast ein bisschen schade, muss ich es zurückgeben. Über den Preis habe ich noch keine Info. Das könnt ihr aber sicher auf der Foto zum Seite ab heute reinschauen. Vielleicht ist ja das etwas, was ihr tatsächlich auch mal möchtet, in Betracht ziehen, auszuleihen. Weil ich sage, die OM System Produkte sind echt ein bisschen unterschätzt. Ich bin irgendwie Fan geworden. Bis zum nächsten.